Wenn du schon mal Warzen hattest, dann weißt du, dass sie nicht nur unschön aussehen können, sondern auch noch Schmerzen verursachen und ansteckend sein können. Warzen sind also nicht nur ein ästhetisches Problem und sollten daher auf jeden Fall behandelt werden. In diesem Video erkläre ich dir deshalb heute, was Warzen eigentlich sind, wie sie entstehen und vor allem, wie du sie auch wieder loswerden kannst. Ich zeige dir natürlich verschiedene Mittel, mit denen du Warzen behandeln kannst und gebe dir am Schluss vom Video auch nochmal einige Tipps zur Vorbeugung, also bleib auf jeden Fall bis zum Ende dran. Was sind Warzen denn eigentlich? Warzen sind gutartige Hautwucherungen, die durch bestimmte Viren, das humane Papillomvirus, kurz auch HPV, verursacht werden. Und sie können eigentlich überall am Körper auftreten, kommen aber besonders häufig an den Händen und auch an den Füßen vor. Zur Infektion kommt es, da die Viren durch kleine Hautverletzungen oder auch Risse in die Haut eindringen können. Häufig beginnt es mit einer einzelnen Warze, die man oft auch gar nicht als solche erkennt. Dann kommt es oft zu einer Streuinfektion. Das bedeutet, dass die Warzenviren auf der Haut verteilt werden und sich neue Warzen bilden. Zu einer Streuinfektion kann es kommen, wenn man beispielsweise an der Warze kratzt und die Warze anfängt zu bluten. Im Blut sind nämlich diese HPV-Viren enthalten und dadurch kann sich die Warze dann auf der Haut verteilen. Wie erkenne ich eine Warze? Erstens an ihrer Form und der Größe. Die Form und die Größe der Warzen können recht unterschiedlich sein. Sie kann sowohl flach sein als auch erhaben. Sehr häufig ist es so, dass die Oberfläche der Warze uneben ist. Sie ist zerklüftet. Man sagt auch blumenkohlartig. Ich denke, jeder kennt einen Blumenkohl und weiß, dass diese Oberfläche einfach uneben ist. Und genau so ist es sehr häufig auch bei einer Warze. Zweitens die Farbe der Warze. Die Farbe kann ebenfalls sehr unterschiedlich sein. Manche Warzen sind hautfarben, manche aber auch eher grau oder gelblich. Drittens die schwarzen Punkte. Eine Warze hat sehr oft schwarze Punkte, das sind kleine Blutgefäße und diese Blutgefäße sind nämlich auch der Grund, warum eine Warze schnell anfangen kann zu bluten, wenn man an ihr kratzt. Ein weiteres Merkmal ist der Schmerz. Warzen, vor allem an der Fußsohle, können sehr starke Schmerzen auslösen. An der Fußsohle ist es eben so, dass unser komplettes Körpergewicht natürlich vom Fuß getragen wird und wir laufen auf der Fußsohle. Dadurch wird die Warze sozusagen in die Tiefe gedrückt und es kann ein starker Schmerz entstehen. Da man bei Warzen natürlich schnell handeln sollte, damit eine Streuinfektion gar nicht erst entsteht, stelle ich dir jetzt ein paar Mittel vor, mit denen du Warzen effektiv und zuverlässig behandeln kannst. Alle Mittel, die ich dir vorstelle, findest du natürlich unterhalb von diesem Video in der Videobeschreibung aufgelistet. Das erste Mittel ist ein Vereisungsspray, gibt es natürlich von verschiedenen Herstellern. Ein sehr bekanntes Spray ist das von Wartner. Das Spray dringt in die tieferen Hautschichten ein und vereist hier die Warze recht zuverlässig. Je nachdem, wie ausgeprägt die Warze ist, reichen sehr wenige Anwendungen, teilweise sogar auch nur eine einzelne. Wichtig ist natürlich, da man das Spray eben nicht so punktgenau auftragen kann, dass man die gesunde Haut um die Warze herum schützt. Das kann man beispielsweise mit einer fetthaltigen Creme, zum Beispiel Vaseline, machen. Das nächste Produkt sind Flüssigkeiten direkt zum Auftragen auf die Warze. Hier ist zum Beispiel Acetocaustin sehr effektiv oder Mittel, die Salicylsäure enthalten. Da auch diese Mittel wieder, weil sie eben Säuren enthalten, ätzend für die Haut sind, ist es so, dass man die gesunde Haut auch wieder abdecken muss, beziehungsweise man sollte eben schauen, dass man die Produkte sehr punktgenau einfach nur auf die Warze aufträgt. Auch hier würde ich empfehlen, die gesunde Haut einfach mit einer fetthaltigen Creme abzudecken. Auch hier sieht man in der Regel schon nach wenigen Anwendungen den Erfolg. Hier ist es meistens so, dass die oberste Hautschicht sich löst, einfach durch die Säure, und die Warze wird dadurch immer flacher. Diese Säuren gibt es auch in Stiftform. Diese Stifte haben natürlich den Vorteil, dass die Säure sehr punktgenau und gezielt freigesetzt wird. Also man drückt diesen Stift, diesen Pen auf die Warze drauf. Hier wird die Säure freigesetzt. Es ist wirklich sehr genau und die umliegende Haut wird dadurch nicht gereizt und nicht geschädigt. Die säurehaltigen Stifte eignen sich natürlich sehr gut, wenn man sie mitnehmen möchte, zum Beispiel bei einer Geschäftsreise oder auch im Urlaub. Wir bleiben jetzt auch bei den Stiften, denn es gibt auch spezielle Vereisungsstifte. Anders als beim Spray ist es auch hier so, dass ich sehr, sehr punktgenau vereisen kann. Sehr gut geeignet natürlich auch für kleinere Warzen. Auch hier ist es so, dass das Vereisungsmittel wieder in die tiefen Hautschichten geht, wie auch beim Spray. Und je nach Ausprägung der Warze
sehr wenig Behandlung nur notwendig sind. Sollte die Warze aber schon größer sein oder wenn sich schon ein ganzes Warzenbeet geformt hat, also mehrere Warzen nebeneinander, dann ist natürlich eher die Anwendung von einem Warzenspray sinnvoll, weil der Warzenpen, also dieser Stift, einfach nur kleine Bereiche abdecken kann. Das letzte Mittel, das ich persönlich empfehlen kann, ist Schöllkraut. Schöllkraut ist schon seit Ewigkeiten ein sehr bekanntes Mittel zur Behandlung von Warzen. Früher hat man es direkt aus der Pflanze rausgebrochen, also einfach den Stängel abgebrochen, dann ist dieser gelbliche Saft rausgekommen. Mittlerweile kann man aber Schöllkraut-Tinkturen kaufen, die man dann direkt auf die Warze auftragen kann. Auch hier bitte im Vorfeld wieder die gesunde Haut schützen bzw. abdecken, da der Schöllkrautsaft bzw. die Tinktur ätzend ist. Der letzte Punkt ist jetzt kein spezielles Mittel, aber ein Produkt, das sehr hilfreich ist bei Warzen an der Fußsohle. Ich habe ja vorher gesagt, dass bei Warzen an der Fußsohle das Problem ist, dass man die Warzen durch das eigene Körpergewicht immer wieder ins Hautgewebe drückt. Hier gibt es spezielle Druckschutzpflaster. Diese Druckschutzpflaster trägt man auf, also man klebt sie auf diesen Bereich, wo die Warze ist, auf und der Bereich, wo die Warze selbst ist, wird ausgespart. Das bedeutet, dass dieser Bereich keinem Druck mehr ausgesetzt ist. Würde ich auf jeden Fall empfehlen, wenn man eine Warze an der Fußsohle behandelt, gleichzeitig auch diese Druckschutzpflaster zu benutzen. Zum Abschluss bekommt ihr jetzt von mir noch ein paar Tipps zur Behandlung. Konsequent bleiben. Wichtig ist es, dass man die Mittel wirklich konsequent und regelmäßig aufträgt, also so wie es in der Packungsbeilage beschrieben ist, denn nur so kann es auch langfristig zu einem Erfolg führen. Die gesunde Haut schützen. Ich habe vorher ja schon beschrieben, wie wichtig es ist, die gesunde Haut um die Warze herum zu schützen, damit diese eben nicht durch die Vereisungssprays oder Säuren in Mitleidenschaft gezogen wird. Daher solltest du vor der Behandlung immer eine fetthaltige Creme auf die Haut um die Warze herum auftragen. Vorhandene Hornhaut abtragen. Damit die vorgestellten Mittel auch besser wirken können, ist es wichtig, vorhandene Hornhaut auf der Warze im Vorfeld zu entfernen. Oft ist es so, dass eine Warze mit Hornhaut bedeckt ist. Bitte die Hornhaut im Vorfeld entfernen oder entfernen lassen, zum Beispiel in einer podologischen Praxis. Socken und Handtücher bei 60 Grad waschen. Während der Behandlung sollten alle Stoffe, die direkt mit der Warze in Berührung kommen, zum Beispiel Socken oder auch ein Handtuch, immer bei mindestens 60 Grad gewaschen werden, damit die Warzenviren abgetötet werden und es nicht zu einer erneuten Infektion kommt. Das war's mit den Mitteln und Tipps gegen Warzen. Alle Mittel, die ich vorgestellt habe, stelle ich euch zusammen und verlinke sie unterhalb von diesem Video in der Videobeschreibung, also schaut da unbedingt rein. Wenn dir das Video gefallen hat, dann freue ich mich natürlich über einen Daumen nach oben und auch über ein Abo. Und falls du Fragen hast, dann schreib sie mir doch einfach in die Kommentare und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann. Tschüss.